Sappho, Göttin, herrlich thronende, meergeborene Tochter Zeus, Trug spinnende, sieh, ich flehe, lass in Liebesnöten mein Herz, du Hehre, nimmer verschmachten, sondern steig herab, wie in anderen Tagen, wann du fernher meinem Gebet dich neigend zu mir tratest. Aus dem Palast des Vaters schwebtest du nieder, lenktest vor dem goldenen Wagen selber deine Vöglein, welche des Äthers Räume schnell durchschwirrend her zu der Erde Nacht die Fittiche senkten. O, wie bald erschienen sie stets, du aber, holdes Lächeln auf dem verklärten Antlitz, fragtest, was ich wieder gelitten, weshalb wieder ich riefe. Was so stark mir wieder die leicht entflammte Schwärmerei im Busen erwecke. Welches Mädchen willst du wieder gewinnen? Wer, o Sappho, verschmäht dich? Flieht sie deine Nähe, sie soll sie suchen. Lacht sie deiner Gaben, sie soll sie bieten. Spottet sie der Liebe, sie soll sie fühlen, wie sie auch streite. Nahe mir auch heut, und erlös aus schwerem Leide mich, und welches Gebets Erfüllung jetzt mein Herz ersehnt, o erfülle es, selber leiste mir Beistand. Übersetzt von Theodor Kock, 1820 bis 1901.